Willkommen zu Berlin Brains. Unsere Vision ist es, wie im Buch Atlas Shrugged von Ayn Rand beschrieben, die Mutigen zu motivieren, Berlin besser zu machen. Wir möchten die Macher, die wissen, wie man Menschen mitreißen kann und mit gutem Beispiel vorangehen, an die Macht bringen. Wir möchten den Berlin bremsenden Beamten und Verwaltungsmitarbeitern eine Einstellung vorleben und vermitteln, die alles andere auch beeinflusst. Wenn die können, wieder wollen, wird Berlin die Weltstadt, die sie verdient hat zu sein. In Atlas Shrugged beschreibt Ayn Rand eine Gesellschaft, in der Unternehmer und Macher streiken und sich zurückziehen und den Rest der Gesellschaft sich selbst überlassen. Ansätze davon beobachten wir schon seit längerer Zeit in Berlin. Keine der aktuell agierenden Parteien hat Personen, die bei den Berlinern so beliebt und bestätigt sind, dass sie die Bewohner der Stadt mitreißen und dazu motivieren könnten, mitzumachen. Es würde ihnen noch nicht gelingen, eine kritische Masse an Machern zu bewegen und eine positive Grundstimmung bei jeder noch so kleinen Entscheidung zu erzeugen, die wieder andere positive Effekte erzielt und weitere Wellen schlägt. Die andauernden destruktiven Drangsalierungen von nicht funktionierenden Verwaltungen, krassen Krankenständen in allen Bereichen der Berliner Behörden und die allgemeine Anti-Haltung bei großen Teilen der arbeitenden und arbeitslosen Menschen hält Berlin in einem erschreckenden Dämmerzustand, der an Zeiten erinnert, als die Mauer noch stand. Das große Potenzial, welches Berlin durch die vielen Startups und unternehmungslustigen Bewohnerinnen und Besucherinnen aus aller Welt in sich trägt, wird wie unter einer Käseglocke oder in einer Zwangsjacke am Atmen gehindert. Keine der etablierten Parteien hat das Potenzial oder das Personal, um es mit den Worten von John F. Kennedy ehrlich zu sagen. Frage nicht, was Berlin für dich tun kann, sondern frage dich, was du für Berlin tun kannst, und einen Ruck durch die Menschen gehen zu lassen. Das wollen und werden wir ändern.